Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Folge von MySenf. In dieser Folge wird es um Videogames gehen, ja, und zwar um die besten Videogames vom Jahr 2012. Merci nochmal für den Vorschlag an MoAppClick. Ich blende kurz Kommentare. So, und zwar fange ich das MySenf an, indem ich einfach ein paar von den grössten Games von 2012 ablese. Von denen, wo wahrscheinlich auch bei jedem dritt-viert Let's Player oder Commentator oder so irgendetwas darüber gemacht. Wegen meiner Stimme, mir merkt vielleicht über leicht erkältet, aber so zum noch ein bisschen irgendwelche Scheiße ins Mikrofon zu labern längt's noch. Und darum mache ich das jetzt trotzdem. Aber ich lese jetzt einfach die Games ab. Und nachher anschliessend sage ich dann noch meine Top 5. Und ich hoffe, ich vergesse keine. Und falls ich doch irgendwelche vergessen habe oder ihr andere Meinung habt oder andere Games besser habt gefunden, dann könnt ihr das gerne in den Kommentar schreiben. Ich bin sogar froh darüber. Also einfach so reinschreiben, ey du nutter Sohn, Mann, du hast das Game vergessen, du Missgeburt. Ja, ist gut? Okay, also da fange ich mal an, indem ich die ablese, oder so. Die ablese, die ich am besten finde. Und zwar, also am besten. Ja, schon jetzt versprochen, ganz am Anfang. Natürlich die grössten vom Jahr 2012, die, wo man so ein bisschen davon gehört hat. Ich lese jetzt einfach ab, und zwar Black Ops 2, Dishonored, Medal of Honor Warfighter, FIFA 13, Pro Evolution Soccer 13, Assassin's Creed 3, Hitman, XCOM Enemy Unknown, Borderlands 2, Far Cry 3, Sleeping Dogs, Torchlight 2, Diablo 3, Need for Speed Most Wanted, Halo 4, Slender und Dirt Showdown. Es kann natürlich sein, dass ich jetzt ein paar vergessen habe. Kann sogar sehr gut sein. Dann könnt ihr mir gerne in die Kommentare schreiben. Und eben, wie gesagt, darauf achten, dass ihr immer so schön nett schreibt, wie ich vorher gesagt habe. Und dann fange ich jetzt gerade mal an mit meiner Liste. Und zwar habe ich eigentlich als erstes Super Hexagon drauf tun. Ein Game, das eigentlich sehr simpel gehalten ist und wo mir richtig Spass gemacht hat zu spielen. Ich bin stundenlang dahinter gehockt, immer try again, die ganze Zeit. Und es hat einfach richtig süchtig gemacht. Das Problem einfach, warum ich es nicht drauf da habe, ist halt, dass es wirklich dieses Jahr extrem viele Games hat gegeben mit guter Grafik und guter Engine, und irgendwie wäre es dann gleich blöd, so ein simples Game, obwohl es ja eigentlich um den Spielspaß geht, aber es ist gleich sehr simpel, zum Top 5 von den besten Spielen zu kommen, wenn man so ein bisschen den Aufwand und so auch anschaut. Und dann komme ich jetzt zur wirklichen Top 5. Da habe ich auf dem 5. Rang tatsächlich Black Ops 2, ja. Auch wenn es viele nicht so gut finden, ich persönlich finde, es ist immer noch ein gutes Game. Vielleicht ein bisschen enttäuschend für viele COD-Fans. Aber es ist immer noch sehr ein gutes Game, wenn man die Grafik anschaut und die Engine und so. Und ich finde, es wird ein bisschen zu fest auseinandergerupft. Also es ist immer noch ein anständiges Game, man kann spielen so ab und zu. Ja. Und darum würde ich sagen, das ist für mich Rang 5 und das ist November 2012 erschienen. Auf Platz 4 von meiner besten Liste habe ich Paddle. Das ist so ein, jetzt habe ich es auch ein bisschen komisch ausgesprochen, Paddle, meine natürlich. Das ist so ein Indie-Game, das auch im November 2012 erschienen ist. Es geht eigentlich darum, dass man die Welt steuert und so eigentlich die Flüssigkeit steuert. Also, man tut eigentlich die Welt kippen und so fließt natürlich die Flüssigkeit nachher in verschiedene Richtungen. Macht Spaß zu spielen, ich habe es selber auch auf meinem PC ein Let's Play machen, aber es nicht gleich sein. Und ja, ziemlich cooles Game, lohnt sich mal anzuschauen. Bei den nächsten Games würde ich mich jetzt eigentlich hauptsächlich auf andere Videos stützen, weil ich meine, ich habe nicht unendlich Geld und kann mir auch nicht alle Games leisten. Und sonst wären hier nur Bullshit-Games gelandet, wenn ich einfach die genommen, die ich habe. Aber ich habe mich jetzt einfach auf andere Videos, Tests und Let's Plays verlassen. Und ja, das wäre so zu dem. Auf dem 3. Rang habe ich Need for Speed Most Wanted, im November 2012 erschienen. Es hat ja schon mal eins gegeben und das ist eigentlich Nachfolger oder Remake sozusagen. Und das habe ich jetzt eigentlich hauptsächlich auf dem 3. Rang, aus dem simplen Grund, dass einfach schon lange kein richtig gutes
Renngame mehr gegeben, Auto-Renngame, und ja, Need for Speed ist immer ein guter Titel, es hat schöne Grafiken, und darum ist es auf Rang 3. Auf Rang 2 habe ich Dishonored. Das ist im Oktober 2012 erschienen. Es ist eines von diesen vielen Spielen, wo man eigentlich muss sich anschleichen, dann so ein bisschen Leute erdrossen. So hat es das Jahr leider ein bisschen viel gegeben, meiner Meinung nach. Aber ich finde es immer noch ein sehr gutes Spiel. Und ich finde das Prinzip gut, dass man eigentlich zuerst die Kaiserin muss beschützen, dann wird die umgebracht von jemandem anderes. Und weil man dann selber noch dort ist, also weil der Spieler, der man spielt, noch dort ist, meinen alle er ist sie. Also die ihn dann festnehmen, wissen eigentlich, dass es nicht er ist sie. Aber die meinen dann er ist sie. Und er hat Probleme, wird eingesperrt und muss dann dort ausbrechen und dann eigentlich die Tochter von der Kaiserin suchen und beschützen. Also eigentlich muss man als Bösewicht, der gar nicht böse ist, die Tochter von der Kaiserin retten. Ich finde es ein gutes Spielprinzip, es hat geile Waffen, natürlich schöne Grafiken, und darum haben wir das auf dem 2. Rang. Und auf dem 1. Rang von 2012 habe ich Far Cry aufgeschrieben. Das ist im November 2012 erschienen. Ein Spiel, wo man auf einer Paradiesinsel ist. Und dann schlussendlich muss man einfach die Rebellen bekämpfen. Ich habe das Spiel nicht selber gespielt, aber habe mich hauptsächlich auf Videos gestützt. In dem Fall jetzt auf Let's Plays, also ich habe ein Let's Play verfolgt, das vom Howie. Und ja, ich habe einfach das verfolgt und ich finde es ein schönes Spiel, gutes Spielprinzip. Es hat schöne Grafiken, viele Möglichkeiten und ich glaube, es vertritt die Meinung von vielen, dass es einfach eines der besten Games ist. So, das war so mit meiner Meinung zu den besten Games vom Jahr 2012. Wenn ihr andere Meinung habt, wie gesagt, gerne in die Kommentare schreiben. Ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video wieder und tschüss zusammen.